In diesem Buch sind die Lehren des Philosophen aufgeschrieben. Er war ein Sohn Davids und König in Jerusalem. Völlig sinnlos ist alles, war die Erkenntnis des Philosophen. Völlig sinnlos. Man kann tun, was man will, es hat alles keinen Sinn. Man müht und plagt sich sein Leben lang, und was hat man davon? Die Generationen kommen und gehen, nur die Erde bleibt, wie sie ist. Die Sonne geht auf, sie geht unter, und dann wieder von vorn, immer dasselbe. Jetzt weht der Wind von Norden, dann dreht er und weht von Süden. Er dreht weiter und immer weiter, bis er wieder aus der alten Richtung kommt. Alle Flüsse fließen ins Meer, aber das Meer wird nicht voll. Das Wasser kehrt zu den Quellen zurück und wieder fließt es ins Meer. Alles verändert sich so schnell, dass man mit dem Hören und Sehen gar nicht nachkommen kann. Und es in Worte zu fassen, ist erst recht unmöglich. Und doch bleibt es dabei. Es gibt nichts Neues unter der Sonne. Was gewesen ist, das wird wieder sein. Was getan wurde, das wird wieder getan. Sieh her, sagen sie, da ist etwas Neues. Unsinn. Es ist schon einmal da gewesen, lange bevor wir geboren wurden. Man weiß nur nichts mehr von dem, was die Alten taten. Und was wir heute tun oder unsere Kinder morgen, wird man auch bald wieder vergessen. Ich, der Philosoph, war König über Israel und regierte in Jerusalem. Ich nahm mir vor, alle Dinge zu ergründen und zu begreifen. Ich wollte herausfinden, was für einen Sinn alles hat, was in der Welt geschieht. Doch was ist das für eine fruchtlose Beschäftigung? Gott hat sie den Menschen gegeben, damit sie sich mit ihr plagen. Ich beobachtete alles, was Menschen auf der Erde tun, und ich fand, alles ist vergeblich. Es ist, als jagte man dem Wind nach. Krummes kann nicht gerade werden. Was nicht da ist, kann man nicht zählen. Ich sagte zu mir selbst, ich weiß mehr als alle, die vor mir über Jerusalem geherrscht haben. Durch Lernen und Erfahrung habe ich ein ungeheures Wissen erworben. Doch als ich darüber nachdachte, was Wissen eigentlich wert ist und was der Kluge dem Dummen und Beschränkten voraus hat, erkannte ich, auch die Bemühung um Wissen ist Jagd nach dem Wind. Wer viel weiß, hat viel Ärger. Je mehr Erfahrung, desto mehr Enttäuschung. Ich entschloss mich, das Leben zu genießen und glücklich zu sein. Aber ich merkte, auch das ist sinnlos. Das Lachen ist etwas für Narren. Und die Freude, was bringt sie schon ein? Ich wollte am vollen Leben teilhaben wie die Menschen, die sich nicht um Weisheit und Einsicht kümmern. Aber der Verstand sollte die Führung behalten. Ich trank Wein, um mich in Stimmung zu bringen, denn ich wollte erkunden, ob der Mensch während seiner kurzen Lebenstage irgendwo Glück finden kann. Ich vollbrachte große Dinge. Ich baute mir Häuser und pflanzte Weinberge. Ich legte Obstgärten an und pflanzte darin alle Arten von Fruchtbäumen. Ich legte Teiche an, um die Bäume zu bewässern. Ich kaufte mir zahlreiche Sklaven und Sklavinnen zu denen hinzu, die ich von meinem Vater geerbt hatte. Ich besaß mehr Rinder und Schafe als irgendjemand vor mir in Jerusalem. Ich füllte meine Vorratskammern mit Silber und Gold aus den Schätzen der unterworfenen Könige und Länder. Ich hielt mir Sänger und Sängerinnen und nahm mir so viele Frauen, wie ein Mann nur wünschen kann. So wurde ich mächtiger und reicher als alle, die vor mir in Jerusalem regiert hatten. Weil ich ein so großes Wissen besaß, konnte ich mir alles verschaffen, worauf ich Lust hatte. Und ich versagte mir keine Freude. Mit all meiner Mühe hatte ich es so weit gebracht, dass ich tatsächlich glücklich war. Doch dann dachte ich über alles nach, was ich getan und erreicht hatte,
und kam zu dem Ergebnis, alles ist sinnlos. Man könnte genauso gut mit der Hand nach dem Wind greifen. Letztlich kommt bei aller Mühe nichts heraus. Über zwei Dinge habe ich nachgedacht. Was hat der Gebildete dem Ungebildeten voraus? Und was wird der Mann tun, der mir auf den Königsthron folgt? Das, was man schon immer getan hat? Es stimmt, Wissen ist besser als Unwissenheit, so wie Licht besser ist als Finsternis. Der Wissende sieht, wo er geht, der Unwissende tappt im Dunkeln. Aber ich erkannte auch, beide trifft am Ende das gleiche Schicksal. Wenn es mir also trotz meiner Bildung genauso geht wie dem Ungebildeten, warum bemühe ich mich dann so sehr um Wissen? Und ich sagte mir, auch das ist vergeblich. Der Gebildete muss doch genauso sterben wie der Ungebildete. Und man erinnert sich an den einen nicht länger als an den anderen. Wie bald sind beide vergessen. Da war mir das ganze Leben verleidet. Man kann tun, was man will auf dieser Erde. Es ist doch alles sinnlos und führt zu nichts. Auch der ganze Ertrag meiner Mühe war mir verleidet. Ich muss ja doch alles einem anderen überlassen, der nach mir kommt. Wer weiß, ob der auch den Verstand hat, es sinnvoll zu gebrauchen. Trotzdem wird er über alles verfügen, was ich mir mit solcher Mühe durch mein großes Wissen erworben habe. Auch das ist sinnlos. Da begann ich zu verzweifeln, weil ich mich für nichts und wieder nichts geplagt hatte. Damit sich einer ab mit Klugheit und Geschick und erreicht etwas, aber dann muss er es einem vererben, der keinen Finger dafür krumm gemacht hat. Auch das ist sinnlos und ein großes Übel. Was hat der Mensch am Ende von all seiner Anstrengung? Nichts als Sorgen und Plagen hat er sein Leben lang gehabt. Selbst in der Nacht fand er keine Ruhe. Auch das ist sinnlos. Ob einer essen und trinken kann und genießen, was er sich erarbeitet hat, dieses Glück hängt nicht von ihm selber ab. Es ist ein Geschenk Gottes. Denn wer hat zu essen oder hat Grund zur Freude ohne ihn? Wen Gott liebt, dem schenkt er Bildung, Wissen und Freude. Den Sünder aber lässt er sammeln und anhäufen, um es dem zu geben, den er liebt. Seine ganze Mühe war dann sinnlos und jagt nach dem Wind.